Achim von Arnim Getrennte Liebe Zwei schöne, liebe Kinder, die hatten sich so lieb, dass eines dem anderen im Winter mit Singen die Zeit vertrieb. Dies seid und jenseit am Wasserfall, höret ihr immer den Doppelschall. Der Winter baut Brücken, sie beide hat vereint und jedes mit frohem Entzücken die Brücke nun ewig meint. Dies seid und jenseit am Wasserfall wohnten die Eltern getrennt im Tal. Der Frühling ist gekommen, das Eis will nun aufgehen, da werden sie beide beklommen, die laulichen Winde wehen. Dies seid und jenseit am Wasserfall, stürzen die Bäche mit wildem Schall. Was hilft der helle Bogen, womit der Fall entzückt, von ihnen so liebreich erzogen, zum ersten Mal bunt geschmückt? Dies seid und jenseit am Wasserfall, höret sie klagen, getrennt im Tal. Die Vögel überfliegen, die Kinder traurig stehen und müssen sich einsam begnügen, einander von fern zu sehen. Dies seid und jenseit am Wasserfall, kreuzen die Schwalben mit lautem Schall. Sie möchten zusammen mit singen, so wie der Vögel Brut den himmlischen Frühling verbringen, das Scheiden so wehe tut. Dies seid und jenseit am Wasserfall, sehen sie sich endlich zum letzten Mal. Der Knabe kriegt zur Freude ein Röckchen wie ein Mann, das Mädchen ein Kleidchen von Seide, nun gehet die Schule an. Dies seid und jenseit am Wasserfall, gehen sie zum Kloster bei Glockenschall. Sie sahen sich lange nicht wieder, sie kannten sich nicht mehr, das Mädchen mit vollem Mieder, der Knabe ein Mönch schon wär. Dies seid und jenseit am Wasserfall, kamen und riefen sie sich im Tal. Das Mädchen ruft so helle, der Knabe singt so tief, verstehen sich endlich doch schnelle, als alles im Hause schlief. Dies seid und jenseit am Wasserfall, springen im Mondschein die Fische all. Froh in der nächtgen Frische, sie kühlen sich im Fluss, sie können nicht schwimmen wie Fische und suchen sich doch zum Kuss. Dies seid und jenseit am Wasserfall, reißen die Strudel sie fort mit Schall. Die Eltern hören singen und schauen aus hohem Haus. Zwei Schwäne im Sternenschein ringen zum Dampfe des Falls hinaus. Dies seid und jenseit am Wasserfall, hören sie Echo mit lautem Schall. Die Schwäne herrlich sangen ihr letztes schönstes Lied Und leuchtende Wölkchen hangen, manch Engelein niedersieht. Dies seid und jenseit am Wasserfall, schwebet wie Blüte ein süßer Schall. Der Mond sieht aus dem Bette des glatten Falls empor. Die Nacht mit der Blumenkette erhebet zu sich dies Chor. Dies seid und jenseit am Wasserfall, grünt es von Tränen nun überall. All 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 All